Ja, herzlich willkommen, liebe Freunde, bei meinem neuen Videodreh. Herzlich willkommen bei Cargold. Heute haben wir ein ganz besonderes Auto, ein Mercedes 300 Diesel Kombi. Und man kann wohl sagen, das ist das erste Auto, wo wir fast keine Extras haben. Also so sieht eine echte Standardvariation aus. Allerdings fast aus erster Hand, kann man sagen. Der ist immer in Ansbach im Bayerischen gelaufen und hat erst original 80.000 Kilometer auf dem Tacho. Und weil wir das so besonders finden, das ist nämlich eigentlich der Lastesel von Mercedes gewesen, haben wir gedacht, den holen wir mal ganz einfach ran. Das ist ja mittlerweile echt Kult, so ein Wagen, vor allen Dingen in dem Zustand. Jetzt sehe ich gerade, das Spaltmaß stimmt, aber ich habe die Tür nicht richtig verschlossen. Jetzt ist sie richtig zu und wir zeigen euch gleich mal, was das für ein besonderes Auto ist. Übrigens, die Extras, die dieser Wagen hatte, war einmal Anhängerkupplung und zum anderen das Bäckerradio Arvus. Ende, mehr nicht. Der Rest war Serie damals sogar auch eine Servolenkung. Jetzt zeigen wir euch mal im Detail, wie dieser Wagen ausschaut. Auto ist weitgehend im Originalzustand und das ist eigentlich was für Förster, die echt ein Kultauto bewegen wollen. Aber auch für ostwestfälische Landwirte ist das sicher auch spannend. Ich zeige euch jetzt mal warum. Der Wagen hat nämlich eine 5-Zylinder-Maschine und zwar einen 5-Zylinder-Dieselmotor, der damals noch eine Leistung hatte von 88 PS. Mach das mal auf, hier ist der kleine Griff, ich habe eben gezogen. Und so sieht so eine Maschine aus, wenn die wirklich gepflegt wurde. Also er hat tatsächlich sehr, sehr wenig gelaufen. Schaut mal hier rein. Das ist alles überhaupt nicht vergammelt. Hier ist überhaupt kein Rost, alles völlig original. Auto ist auch, soweit wir das herausfinden konnten, wirklich unfallfrei. Das ist alles der erste Lack und das ist dieses Grün, ich weiß nicht genau, wie das jetzt hieß, Lindgrün oder? Riedgrün. Riedgrün heißt das ganz genau. Das ist so ein milchiges Grün. Tja, und was mir bei dem Auto aufgefallen ist, ich glaube, der ist immer noch von einer Person benutzt worden und die hat ihn nicht besonders pfleglich behandelt. Aber alles drumherum, also alle anderen 3 Plätze hier, der Beifahrerplatz, die Bank hinten und so, das sieht alles tipptopp auf. Ich habe den Eindruck, da hat nie jemand gesessen bei dem Wagen. Schaut doch mal bitte hier rein. Ich nehme das kurz mal raus, das sind die ganzen Unterlagen hier zum Auto. Das ist übrigens schon ein Auto der Serie 3, da ist kein Plastik mehr hier verwendet worden, das war komplett alles Stoff. Hat auch schön die Holzleiste und hat eine Gangschaltung. Also ich sag mal richtig zum Fahren. Ich bin eben ein bisschen gefahren, laufen tut er wunderschön. Ich meine, das ist ein Motor mit 5 Zylindern, mit 3 Litern Hubraum. Das ist eine ziemlich große Maschine. Läuft halt Diesel. Ich weiß gar nicht, ob der Euro 2 hat oder was, aber ist ja auch egal. Also für die Innenstadt ist das vielleicht nicht unbedingt was oder man muss da irgendwie Cut einbauen oder was da möglich ist. Aber vom Zustand für so ein altes, kultiges Modell finde ich den wirklich sehr, sehr schön. Also wenn ihr euch das mal anguckt, wir haben ihn auch schön aufgearbeitet. Hat jetzt in einer Sammlung gestanden, der Wagen. Also der ist wirklich in einem guten Zustand. Er ist vielleicht nicht im Zustand 1, aber das ist wirklich ein ordentliches, gepflegtes Auto. Und sowas findet man sehr selten. Also es gibt ja bei dem Auto Laufleistungen von 300, 400, 500.000 Kilometer. Dann hat man wieder hier gespachtelt, dann wieder dazu geschweißt. Also gehalten und benutzt worden sind die sehr, sehr lange. Und ich finde, dass dieser hier, also schaut euch das mal an, so rundherum, wirklich schick aussieht. Das ist ein sehr schönes, neutrales Auto in einem sehr, sehr guten Zustand und ein Originalklassiker für unter 30.000 Euro. Also das Auto ist gebaut worden 1984, womit er zur 3. Serie gehört und hat damals schon die optimale Ausstattung gehabt, die es bei so einem Wagen gab. Ich mache euch auch mal kurz hier die Türen auf, damit ihr mal sehen könnt. Es ist vielleicht nicht perfekt, aber es ist alles sehr, sehr ordentlich. Also man kann ihn zulassen, man kann losfahren und man hat sehr, sehr viel Spaß und Freude mit dem Wagen. Echter Gebrauchsklassiker. Was man hier vorne zur Tür sagen muss, ich weiß nicht, woran das liegt, aber man merkt, dass die Fahrertür nicht sonderlich gut behandelt wurde. Das kann man hier unten sehen. Ich mache mal die hintere Tür zu. Das ist alles neuwertig, aber das ist nicht so gut. Also genau genommen, wenn man das mal zum Lackierer bringt und das machen lässt, ist das weg. Aber sonst ist der Wagen wirklich sehr, sehr gut gepflegt. Und das könnt ihr auch so sehen. Also das Auto kommt jetzt ja aus einer Sammlung. Der hat ihn sich gekauft aus dieser ersten Hand, sage ich mal, aus Ansbach. Und hat den Wagen dann nur in der Sammlung gehabt. Ich habe den durch Zufall entdeckt und ich dachte, ein Film über so ein Auto, das gibt es ja eigentlich gar nicht. Es gibt ja auch solche Autos kaum noch in dem Zustand. Wir haben einen, haben wir gedacht, den bringen wir jetzt einfach mal. Wir können nicht immer nur teure Autos machen. Wir haben gedacht, das ist sicher für euch auch mal interessant, sowas zu sehen. Ja, der Wagen wiegt ungefähr 1,5 Tonnen, ist eine Spitze von ca. 150 gelaufen, hat ungefähr 10 Liter Diesel verbraucht. Das ist ein Auto, wo wir alles mit einsetzen können, hat einen sehr, sehr großen Kofferraum hinten. Ich mache euch mal kurz den Deckel auf, dass ihr da mal reinschauen könnt.
So sah das hinten aus. Hatte eine ganz schöne Größe. Man sieht hier so ein bisschen, man kann da mal eine Teppichreinigung machen. Das, klar, der ist auch benutzt worden. Da hinten, da hat er ein kleines Loch da im Teppich, das kann man wegmachen, diesen Stoff bekommt man noch. Also der ist auch als Kombi benutzt worden. Aber wir haben ein Scheckheft hier zu dem Auto. Und das Scheckheft ist lückenlos. Und aus dem ergibt sich eindeutig, da haben wir die ganzen Mercedes-Eintragungen, dass die Kilometer tatsächlich stimmen. Also wenn ihr mal hier ganz kurz schaut, alles am gleichen Ort gemacht worden. Er hat jetzt genau 80.000 gelaufen. Das ist für so eine Maschine sicherlich nicht viel. Also wenn jemand Spaß hat, ein schönes großes Anwesen im Wald hat oder auch sonst Freude an der Modellreihe 123 hat und das noch als Kombi, der doch relativ selten ist, ist das wirklich eine ganz, ganz tolle Wahl. Es sind übrigens 2,7 Millionen Autos vom W123 gebaut worden. Im Jahr 1980 mehr als von einem VW Golf, also war das absolut der Spitzenreiter. Und die Kombis, die sind gebaut worden von 1977 bis 1986. Also 9 Jahre lang war das ein absoluter Renner. War eigentlich der erste Kombi, der nicht mehr nach Handwerker aussehen sollte, sondern ein bisschen Lifestyle-Auto sein sollte. Und das ist Mercedes gelungen. Das bauen sie bis heute mit einem riesigen Erfolg. Ja, und das ist ein Auto aus der Zeit der Anfänge der Serienproduktion der Mercedes-Kombis. Und das Interessante, das ist halt eben eine Serie 3, hat also nicht diese Doppellampen vorne, wie ja viele gehabt haben, sondern er hat schon die letzte Entwicklungsstufe, hat diese schönen Breitbandlampen vorne, daran kann man diesen Wagen erkennen. Man sieht hier auch, dass die neuwertig sind. Ich nehme mal an, der ist wirklich immer nur in der Landwirtschaft gewesen, hat überhaupt keinen Steinschlag hier. Das ist wirklich alles neuwertig, auch der Chrom. Also ich mit meinen Autos, ich fahre ja 100.000 Kilometer im Jahr, also wenn ich ein Auto 4 Wochen habe, dann sind die Einschüsse hier vorne schon zu sehen, weil man ja meistens auch fix unterwegs ist auf der Autobahn. Ich glaube, der ist nie auf der Autobahn gewesen. Also auch die Stoßstangen sind in einem wunderschönen Zustand, die sind weder kaputt, eingeknickt oder sonst was. Er hat Winterreifen drauf, passend, er hat heute Nacht mal wieder geschneit, hier bei uns ein bisschen, hat er auch, die sind auch in einem guten Zustand. Also alles herum wirklich ein schöner Klassiker. Also hier haben wir eine Kopie des Original Kfz-Briefes von damals, 1984 im Dezember, Stadt Ansbach in Bayern. Das war der Mercedes-Händler, der hat ihn dann verkauft an denjenigen Kunden aus Ansbach. Und der hat das Auto sein Leben lang eigentlich gehabt, ist mittlerweile 45 Jahre, das heißt 40 Jahre, stimmt nicht ganz. Und hat das dann an unseren heutigen Kunden verkauft. Da stand das Auto nur in einer Sammlung, in einer sehr großen Sammlung, die wir die letzten Jahre verkauft haben. Und da haben wir den stehen sehen, da habe ich erst gar nicht nachgeguckt so richtig. Ich dachte, der ist ja so nett, der Wagen, komm, den machen wir mit, weil der ist ordentlich. Das ist ein Auto, wenn ihr eine Familie habt und wollt einen schönen Klassiker fahren, da ist ja Platz drin. Das ist ein ganz, ganz solides, zuverlässiges Auto gewesen. Also das Auto hat wirklich gehalten und die Kilometer stimmen hier, die kann man belegen. Da hat man doch einen richtig tollen Klassiker. Ja, hier nochmal zur Erklärung, das ist heizbare Heckscheibe, das ist der Heckwischer, das sind die Schalterchen für die Heckwischer, für die Heckbeleuchtung, Waschanlage, hier vorne Heizung, hoch runter, dreistufiges Gebläse, das war die Buchhalterausstattung, Bäcker Europa, das ging glaube ich los bei Bäcker Europa, was anderes gab es nicht. Ja, und das war es eigentlich. Hat eine Hängerkupplung hinten, die sieht aber gut aus. Ich glaube nicht, dass der sehr viel gezogen hat, der Wagen, die hat er aber. Das heißt also auch der Nutzen bei dem Auto ist doch sehr, sehr hoch. Und er hat original gelaufen, da muss ich mich korrigieren, 88.000, jetzt 423 Kilometer. Also knapp 90.000 Kilometer, 88.400. Das ist für so ein Auto nicht viel. Der klingt sehr kernig, der springt gut an, der hat gute Kompression. Das ist ein Auto, wenn ihr den weiter so pflegt, könnt ihr den noch jahrelang fahren und habt ein seltenes Auto. Die gibt es eigentlich im Straßenbild immer weniger oder fast gar nicht mehr. Fahren kann man die mit ungefähr 10 Litern Durchschnittsverbrauch. Den kann man auch mit 8 fahren, wenn man 100 Landstraße fährt, aber er hat halt eben 10 Liter, das ist ein 3-Liter-Motor. Ja, und ist in einem ordentlichen Zustand. Das waren die schönen Komplettstoffsitze, die es dann danach gab. Auch die Servolenkung hat er hier serienmäßig, die musste man vorher als extra bezahlen. Und hier vorne, ich sag mal, da hat einer mal dran gerissen. Ich denke mal, hier seht ihr, das muss geklebt werden. Das haben wir noch nicht gemacht im Service. Da geht leider ein bisschen das Holz ab. Das Thema hatten wir ja schon mal bei unseren letzten Autos. Ich sag mal, vor 50, 60 Jahren sah das dann noch ein bisschen anders aus, da hing das dann nicht so raus, aber ist nicht schlimm. Das Auto ist wirklich bekannt als äußerst zuverlässig, kaum Reparaturen fällig, die haben nichts gehabt, die Autos. Und wenn sie dann so wenig gelaufen haben, eine Rarität. Ich mache die nochmal an, hört euch mal den kernigen Sound an. Ja, also viele werden sich noch daran erinnern, so klangen die alten Taxis. Von außen ist der richtig kernig.
Ja, so klingt ein Mercedes Diesel. Ja, das war es eigentlich schon. Ein kleines Kurzreferat von mir, aber ich denke, das lohnt sich bei so einem Auto, das einfach mal zu zeigen. Ist sicherlich spannend, kostet unter 30.000 Euro. Wenn ihr mehr dazu wissen wollt, ruft mich gerne an unter 080 36 70 04 oder besucht mich hier. Der Wagen wird gleich nach Rosenheim ins Schaufenster gebracht. Ich wünsche euch alles Gute, bis zu meinem nächsten Dreh. Euer Stefan Luftschiss. Ciao.